Wir zeigen euch heute den Aufbau der Weber Expert Serie DSH 4000, einer 4 Tonnen Scherenhebelbühne. Die Bühne kann bodeneben eingebaut werden oder wie in unserem Fall heute auf dem Werkstattboden montiert werden. Führen Sie die Leitung in den Elektroschaltkasten ein. Führen Sie die Kabel des oberen Endlagenschalters und des CE-Stoppschalters durch die PG-Verschraubung ein. Und schließen Sie diese entsprechend der gegenüberliegenden Nummerierung an. Der Netzanschluss im Steuergehäuse und Bausatz ist von einem zugelassenen Elektrofachmann herzustellen. Füllen Sie nun das Hydrauliköl in den Tank, bevor Sie mit der Montage der Hydraulikleitungen beginnen. Sobald der erste Probehub durchgeführt wird, unbedingt die Dichtheit des Hydrauliksystems sowie aller Verschraubungen überprüfen. Montieren Sie nun durch Eindrücken die beiden Leckageleitungen von den Hydraulikzylindern an dem Y-Stück am Pumpenaggregat. Setzen Sie die Dichtringe an den Verschraubungen der Hydraulikschläuche ein und montieren Sie diese am Hydraulikaggregat. Die Hydraulikzylinder sind über Kreuz angeschlossen. Im Fall eines Ausfalls von einem Hydraulikkreis ist somit gewährleistet, dass die Fahrschienen sicher und gleichmäßig über den anderen Hydraulikkreis gehalten werden. Achten Sie beim Befestigen der Hydraulikleitungen darauf, dass die Einstellschraube für die Senkgeschwindigkeit jederzeit zugänglich ist. Um das Hydrauliksystem zu entlüften, fahren Sie die Hebelbühne bis an den oberen Endlagenschalter. Öffnen Sie nun die Abdeckung des Elektroschaltkastens und betätigen Sie dort den grünen Druckknopf und gleichzeitig den Taster Heben. Somit wird der obere Endlagenschalter überbrückt und die Hebelbühne über den oberen Endanschlag gefahren. Den grünen Druckknopf und den Taster Heben so lange gedrückt halten, bis an den Leckölleitungen keine Luftblasen mehr zu sehen sind. Fahren Sie die Hebelbühne wieder nach unten und wiederholen Sie diesen Vorgang noch 2- bis 3-mal, um eine vollständige Entlüftung zu erzielen. Richten Sie die Bühne nun aus, um die Bohrungen für die Schwerlastanker durchzuführen. Befestigen Sie die Bühne mit den Schwerlastankern im Boden. Achten Sie auf das vorgeschriebene Anzugsdrehmoment. Zur Montage der Auffahrrampen legen Sie die Leitung unter den Fahrschienen durch die dafür vorgesehene Aussparung hindurch und fixieren Sie diese mit Kabelbindern. Richten Sie im Anschluss die Auffahrrampen vor den Fahrschienen aus. Und bohren Sie die Löcher zum Befestigen am Werkstattboden. Setzen Sie in die Bohrung die Dübel aus dem Kleinteile-Set, schieben Sie die Auffahrrampe wieder darüber und befestigen Sie die Auffahrrampe mit den Schlagdübeln, Schrauben auf dem Werkstattboden.
Nach erfolgreicher Montage der Hebebühne können nun die Leitungskanäle verlegt und befestigt werden. Legen Sie die Leitungskanäle an die entsprechenden Positionen und markieren Sie sich die Punkte zum Bohren. Stecken Sie auch in diese Bohrung die Dübel aus dem Kleinteiler-Set. Und verschrauben Sie die Leitungskanäle am Werkstattboden. Sie können die Leitungskanäle bis zum Schaltschrank verlegen, damit keine Kabel frei liegen. Zuletzt montieren Sie die Abdeckung der Hydraulikzylinder. Sie sind nun mit dem Aufbau der Scherenhebebühne fertig und ein Probelauf kann stattfinden.